So, lieber Ups, du laufst. Pause wird gelöst. Botz und nicht Botz. Hallo Botz. Was mache ich? Defense. Ja, jetzt bist du eine Überzahl, hä? Ich bin die Überzahl. Oh, Du bist eine Überzahl. Stimmt. Nein, ich habe einen Toten. Nein, Quatsch, ich habe einen Toten. Ein Totes Ja, genau Kind. Verstanden. Wie sind die Ich so habe meine sind herzig? nicht aufgestanden, aber meine ist schon wieder da. Wie sind die so herzig? Also ich kann ja nur starres Zeug vorne anstellen, darum machen wir doch das auch. Wenn du jetzt da deine 5 Millionen Schwarzes anstellst, so viel Schwarzes hast du gar nicht, um das Kontern. Ja, ist mir eben schon einen rausgenutscht. Und deine ist eben wieder da. So, machen wir nochmal eine richtig starke Verteidigungslinie. Was machen wir so? Vielleicht hätte ich gescheiter zuerst verteidigt. Ja. Ja, hätte ich auf deinen Skinks können rumnutschen. Weil da hättest du exponiert. Ja, nicht zwangsläufig. Ich meine, ich schaue schon gut, für das Kings musst du oft schauen. Wenn du die weg hast, dann bist du verarscht, dann kannst du nichts mehr machen. Da, gut, kannst du noch nicht schon, aber. Apropos nicht, ich tue die vielleicht noch ein bisschen mehr oder so. Ah, ich bin im Angriff. Ich bin im Angriff. Wollte ich das? Wollte ich das? Ich weiß nicht. Ach, ich hab's vermisst. Was ist vermisst? Spielen? Ein Zug weniger. Oh ja. Okay. Ich mach nicht einmal her. Aua. Mal, go for it. Mal mit dem Blitz, ich mag schon. Zwei Blitze in Reichweite. Ich könnte Ruanda eins nehmen. Aber es geht damit Two Dice. Kündigt sich da eine gewisse Seitenpräferenz an? Also Saurier sind eigentlich schon geil. So, wenn du überlegst, die haben wirklich voll schlagkräftig Movement 6, Skinkis Movement 8. Wenn du es auf den anderen Block drauf hast, ulala. Das ist eigentlich fast das geilere Bashing-Team wie die Orks. Ja, also die Saurier sind wirklich, ja, mit 6 Movement ist voll geil. Das sieht man nicht, aber der da ist blöd. Und da wär's halt nur Paus, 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 Paus. Das ist jetzt schon unglaublich. Nein, ist okay, Naff läuft im nächsten Ligaspiel dann bitte wieder ein bisschen anders. Darum finde ich finde ja meinen Namen in der DBBL voll passend mit Snake Eye Pirates. Snake Eye Pirate. Oh cool, kann ich raussurfen. Schau nochmal das Pau. Nochmal das Pau? Das ist doch unglaublich. Und jetzt machst du einen Wand-Eis auf die andere. Aber sicher. Ja, ich mach sonst nicht mehr. Um das Pau! Wuhu, Ball unglaublich. Du. Krass, Highlight vom Tag. Okay. Gut gespielt, Orkis. Gut gespielt, Orkis. Ah, der könnte sich sogar bewegen. Der kann sich bewegen. Pau! Pau, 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 pau! Es war kein Pau gewesen, aber da ist noch. Au, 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 Mighty Blow! Yeah! Geiler Saurus! Mighty Blow! Ui, und jetzt kann man sich mal bewegen wie ein Grosser, schau mal. Was? Go for it! Bewegt zuerst der andere, oder willst du nicht? Ich bin nur am Zählen. Ich bin nur am Zählen. Jetzt machen wir alles oder nichts. So, Skinky, du bist volle Pulle Dodgy und Stunty. Go, Skinky, go, yeah! So, jetzt da unten. Wollte ich jetzt zum Dummkopf werden lassen? Also, nein, falsche Frage. Wäre es schlimm, wenn ein Dummkopf wird? Es wäre. Ja, ich möchte nicht. Dann kannst du dich nämlich bewegen. Den kannst du eh bewegen. Das wäre natürlich geil, wenn ich dich raufmoven. Aber gegen einen Block. Ah, das ist wieder so eine Scheisssache. Einmal gegen Block, zweimal gegen Block, aber das wär einfach geil, wenn das klappt. Das ist ein Loner, ich will nicht einlohnen. Danke für den Hinweis, ich bin schon fast kurz davor gewesen. So, das gibt dir natürlich die Möglichkeit, jetzt kannst du den natürlich dort weghauen. Der Scheiß ist, ich halt einfach, ich kann da nicht rausdutschen. Also, der hat 4, 5, 6, das heißt, du kannst den Kruxi weghauen, dann kannst du die beiden bewegen. Ja, das gibt dir einfach zu viele Möglichkeiten, das ist nicht gut. Naja. Nicht aufs Kind kissen. Das gilt nicht. Ja, ich finde, es gibt nicht ganz eine einfache Situation. Oh, jetzt aber raus mit dem Siech. Ja, also das Stand ist schon sehr viel mehr, als das hätte schon erwartet. Findest Mhm. Ah, Rüstung 9. du? Und XQ, oh, das nützt nicht. Mal, natürlich würde das etwas nützen. Das ist ja genau das, was eigentlich ein Stunt zum K.O. macht. Also mit dem Stunt auf der Kruxi, da würde ich schon jubeln. Schon zwei Züge lang los. Wenn sie in die Hose geht, ist extrem nicht gut. Das ist meistens so. Wenn das in die Hose geht, ist so extrem nicht gut, aber ich kann nicht anders. Ausser da hinten. Jetzt lass doch mal das Kind in Ruhe. Es gibt nur ein Dice, ah, weil ich dort im Ding nicht bin. Also dann da. Ja, gegen die Kleinen mit dem Blocker und so. Ist ja klar. Komm, Double Skull, Double Skull, Double Skull! Oh, Dodge ist okay. Ja, das ist dumm mit den Leuten. Mögen halt. Na komm. Die mögen bis ans Ende der Welt. Ich bin voll nicht zufrieden. Weißt du, sie hätten so wie deine Platzhälfte überschmeißen. Oder einfach irgendwo her. Ja. Ja. Also es wird sich jetzt weisen. Ich meine, du kannst nicht einfach so durch. Ah, oder so. Schon gut. Nein, also einfach so durch kann ich eh nicht, das ist so. Aber ich kann ein bisschen Druck machen. Mit dem guten alten Skinks-Zörgling. Aua. Der hat jetzt noch gebraucht. Nein, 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 jetzt muss ich. Jetzt kommen sie zurück, hä? Mhm. Go, Nuffle, go! Wuhu! Ja, jetzt kommt's zurück. Guter Nuffle. Kruxi, nein, Runde. Jetzt geht so Macherangst. Den mal aufstellen, dass wir da nicht einfach so weg können. Komm, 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 jawoll! Es wird blutig. Drum heisst der Blood Bowl. Ja, das kann ich nicht verhindern, dass du einen Blitz auf mich bekommst. Aber ich habe einen Blocker und der ist geil. Ja, ist gut, hast du meinen Block Mighty Blower da blockiert. Das heisst, ich muss den nehmen. Ja, den habe ich nicht auch noch können blockieren. Ja, ich meine, wenn es schief geht, ich kann da oben. Nein, ich muss mir die Option offen halten. Ich kann jetzt nicht so auf 100% Sicherheit spielen. Bitte, bitte, Block, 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 Block. Nein. Und jetzt liegt der Ball wahrscheinlich der beschissen. Keine Ahnung, der ist so. Oh, nein. Oh, okay. Mhm. Okay. Sorry. Ja, ist wahrscheinlich sinnvoll, soll ich das jetzt machen oder? Ich meine, der Dodge, der wird wahrscheinlich schaffen, mit Dodge und Stunt Der 3 Plus müsste ja eigentlich auch klappen. Das sind Rerolls. Sich zwischen den. Ja, nein, ich mache da wirklich wieder zuerst den Reroll. Ich meine, wenn Reroll, dann lieber da Reroll. Weil da habe ich es einigermaßen unter Kontrolle. Jetzt sind der Schlauer, merkt, der Ufer bringt nichts, weil du hast zu viel mobiles Zeug dort. Ja, mit Masken alleine ist die Pandemie nicht. Ah, ich glaube, es ist echt das Schlauste so. Go, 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 go! Skinky! Skinky and the Brain! So, der muss sterben. Jetzt geht er in die Hose. Aua, die haben Dodge und Stunty. Das Dante nicht so, da nicht einmal etwas, oder? Momo, Stunt ist perfekt, um durch Tackle Zones durchzurennen. Ja, durch Tackles Zone, aber du bist nicht. Jetzt, das ist gut, ja. Jetzt machst du einfach langsam ein bisschen viel drei, aber du hast noch Ausweichen noch eingebaut, abgesehen davon. Und langsam aber sicher. Sieht ja nicht schlecht aus, oder? Jetzt hast du Pause, das darfst du nicht sagen. Es gleicht sich halben aus. Johohoho, Pau, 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 pau! Das gibt's ja gar nicht! So eine traurige Sache. Das Team liegt! Hast du noch zwei zum Umlassen, das längt aber nicht. Ja, aber die sind echt geil mit Stunty und Dodge, das ist auch Ja, schon, so, aber jetzt hast das du Zeug x-mal 3 durchlaufen. Plus geschafft. Ohne Ja, jetzt hol nicht! Aber du hast schon eingebaut drei Rolls, dann easy. Oh, und nochmal ein Pau. Ah nein, nur ein Ding. Ja, es ist gut, es ist gut. Hoffentlich bin ich zufrieden. Das finde ich bei den Halblingen so krass. Die haben irgendwie auch Dodge, Stunty und dann noch irgendwie kleinwüchsig. Die rennen durch die Tackle Zones so, das ist echt krank. Weißt du, es stirb aber gerade. Nein. Aua. Einfach gerade sterben. Aua, Raus mit dir. nein. Raus mit dir. Aua. Aber voll okay. Du machst so Saurus Gangbang. Oh, da hinten liegt ja noch einer von mir. Was ist das, ein Schwarzer? Da hinten? Wo ist da hinten? Wie blöd mit Dodgen, hä? Leider nicht. Ah, du hast auch Block. Die Rerolls oder nicht? Ja, das ist gut. Leider nicht so ideal, was da gerade abgeht. Was vorher nicht passiert. Nein, jetzt musst du hören. Hoffentlich nicht schlimm. Nicht schlimm sein. Aber Level up für das Arsch. Ah nein. Ja, Schon? Nein. Nein, leider nicht. Ja, der muss noch ein paar killen. Der frisst nachher den Schwarzork. So, dann killen wir den noch. Jetzt hast aber du jedes Mal eine. Jetzt sind zwei Runden. Ausgleichende Gerechtigkeit. Schau jetzt machen wir noch einen One-Dice gegen einen Blocker. Okay, das wäre zu frech gewesen. Aber ich würde sagen, das stay immer. Du machst eh nicht an mit dem. Ja. Ja. Ja, solide Chance. Also, dann komme ich daher, das längt aber nicht. Wenn ich da bin und da bin, kannst du da nicht einfach so durch. Aber doch ein bisschen durch. Hey, den brauche ich noch. Hat mir jetzt gar nicht gebracht. Ja, hätte aber viel dümmer können ausgehen. 5 plus, das kann er, schau. Er kann es. Nein, unglaublich. Hast du gesehen, wie er es kann? Schon zum zweiten Mal so etwas machst. Ja, jetzt bin ich der Verzweiflungsmüff, da ist einer. Ja, gut, das verstehe ich. Ja. Würde ich auch so machen. Ja, na, das ist nicht gut, aber es ist okay. Es ist ein Anfang. Nein, theoretisch kannst du einfach durchdodgen. Drei Rollen. Hm? Ich kann schon noch ein bisschen drauf rumhacken, geht auch noch. Das macht es unter Umständen nicht besser, wenn ich würde sagen. Warte jetzt mal, es macht's besser. Oder? So natürlich gar nicht. Dodgen, anstatt dreimal. Ja, dann go for it. Ah, soll ich das wirklich machen? Das ist 3 plus 3 plus 2 plus mit einem Reroll. Bei 20%ige Chance über den Daumen gerechnet, dass vielleicht sogar noch ein bisschen höher, dass es in die Hose geht. Ich würde sie nehmen. Also was willst du sonst? Aha. Das geht natürlich auch. Jetzt kommst du mit dem 3 plus und go for it raus. 12-prozentige Chance, dass es in die Hose geht. Aber verbessern kannst du. Aha! Warte, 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 warte! Übergib ihm doch den Ball. Der ist nur ein 2 plus. Ah nein, 3 plus Catch. Okay, es kommt aufs Gleiche raus. Okay, das geht natürlich auch. So, jetzt sind es zwei, go for it, das geht. Go, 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 go! Es ging 6, 6, 6, 6, 6! Ja, wieder mal. Grad, super. Ich kann also nicht viel können machen. Das Problem ist, dass es so schön am Rand draussen liegt. Ist schwere Scheiße für mein langsames Team. Ja, jetzt hat es Glück gegeben, oder? Das Übliche. Ja, genau. Also ja, ist okay. Jetzt Hat jeder noch zwei Züge. Das sieht eher nach einem Unentschieden aus. Was habe ich? Ah, du hast noch einen Saurus gehabt. Dankeschön. Ja, aber ich habe zwei Verletzte. Ja, beide zwei raus. Ryan und der Black Hole. Finance. No long turn effect, no long turn effect. Nein, das ist scheiße. Aber ich stelle alles dafür, das ist ein 3 Schwarzes. 1, 2, 3. Nein, lassen wir so. Two-turn touchdown. Ist nicht so, dass wir ein mega viel Ding brauchen. Nein, bei 3 Rerolls und 2 Zeug bringt mir das überhaupt nicht. Aber anyway, danke Noffel. Ich will nicht undankbar sein. Ich habe noch keinen einzigen Reroll gebraucht in der Runde, das spricht schon für sich. Ja, da versucht es einer. Können wir wieder raus surfen. Deine scheiß Kings mögen so mega weit. Einmal Ball aufräumen mit die Hose und das Kinky, der freut sich schon. Ja gut, ich meine, das ist, kann ich nicht ändern. Zwei Skinkys in Reichweite. Der dritte mit Dodge. Ja, eigentlich voll spaßiges Team, wenn man so die erste Runde in Level-Ups übersteht. Ich habe zu wenig Spieler, es ist mühsam. Was muss ich so machen? Ich bin wieder auf eine Seite konzentriert. Jetzt macht er so magische Elfen-Moves. Risky, risky, man. Ja, was sollte ich machen? Ja, man muss mit zweiter Risiko spielen, sonst läuft nicht. Ist so. Ist so. Ich habe in der letzten Zeit mehr Heroes gebraucht als vor einem ganzen Game. Block, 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 Block. Komm, einisch für einisch nicht. Dann halt nicht. Da raus. Und woher? Oh. Oh nein. Okay. Oh nein. Okay. Oh nein. Nein, ganz schlecht. Oh, jetzt kommen sie. Ja, jetzt gewinnst du das Spiel, wegen dem musst du schauen. So, und dann. Ja, es ist halt schon noch alles andere wie sicher. Ich finde, die Schwarzis, die sind ja relativ immobil, aber der hure Werfer da, aber der ist noch scheiße. Der ist voll scheiße. Kann ich den irgendwie zum Spiel rausnehmen? Blitz habe ich schon gemacht. Den bringe ich nicht weg. Ausser Dodge kann ich vergessen mit diesen Viechern. Ich bring den blöden Werfer nicht weg, das ist scheiße. Das ist meine einzige Chance und das ist Dodge. Ja, und ja, aber du hast Two Dice. Ich hab Two Dice. Oder ich spiele ihn wieder retour. Da hast du natürlich da den Blitzer, der von innen reinpusht. Ja, also es ist, hey, sorry, es ist alles noch möglich. Es ist alles möglich. Der braucht so, ich könnte ihn zumindest mit 2 Go for Its noch ein bisschen vernarren, oder? Wenn das Beste, was ich machen kann. Du hast eine Chance zum Gewinnen und meine ist eigentlich vorbei, ausser du schaffst es jetzt nicht. Einmal noch, nein, einmal nicht. Ah, du schaffst es. So, jetzt das grosse Problem ist, der braucht jetzt zwei Go for Its und dann surft er mich. Das ist machbar, absolut machbar. Ich habe nichts dagegen gemacht und du jetzt noch ein paar Orks gesehen. Nein! Nicht am Kopf! Okay. Ja. Du ne? So, dann sind die beiden wenigstens mal blockiert und macht eh nicht mit dem Spiel. Was könnt ihr jetzt noch machen, um dich das Leben schwer machen? Nicht wirklich, oder? Der. Ja, ist jetzt nicht so toll gewesen. Also, schau mal. Nuffle entscheidet. Kommst du das gar nicht mit dem, oder? Ei, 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 dumm gewesen. Manchmal sieht man einfach nicht würfeln. Ja. Boah, also da hätte ich jetzt auf den Surf verzichtet. Aber das Glück ist wieder auf seiner Seite. Und wo hat er gerade den Ball? Sehr schön. Gut. Ja, das ist scheiße. Kann ich damit leben? Sind wir uns einig? Nein, sind wir uns überhaupt nicht einig. Das ist natürlich. Ja, aber es ist, hätte ich genauso gemacht. Ich meine, das ist genau die Chance, die packen muss, sie genau in die andere Richtung rauskicken. Ja, aber jetzt ist natürlich die Chance riesig, dass du Touchdown machst. Nein, hey, sorry, wie soll ich das von dem wegnehmen? Sie mit dem Skink soll ich angreifen. Also du kannst es total sicher machen dort hinten. Ich komme eh nicht, ich komme nur mit dem Skink an. Ja, ich muss es jetzt einfach versuchen. Oder du versuchst noch irgendeinen so magischen Ork-Move zu machen Nein, kann ich ja nicht mit. Mit einem langen Pass. Ah, ist schon okay. Jetzt ist das eh wieder. Ja, das habe ich zuerst überlegt, aber so ist es sicherer. Also du kannst mir noch gerne umlassen, aber dann musst du nachher, also das ist natürlich durchaus noch möglich. Wobei, ich meine, du hättest es können probieren, weil ich habe hinten dran Ja, ja ich nichts. muss, Weißt du, ich ich kann habe nichts. wahrscheinlich nicht einmal so weit passen, weißt du. Also ich habe es nicht können angeben, als ich, Das gibt es eine Limitation bei der Reichweite. Ja. Also ich meine, so habe ich noch eine ganz und verzweifelte Chance, sagen wir so. Komm noch in SP. Nein. Ja, die hast du durchaus. Aber das ist ein zwei Rotwürfel, also unwahrscheinlich. Also so ist einfach sicher. Das Problem ist, wenn der Pass nicht gelingt, dann geht er mir am Boden. Weißt du? Wenn beim Pass, der scattert er vom Passer weg. Also der Wurf. Und der ist 6 plus. Ja, gut. Es ist wahrscheinlicher, dass er da noch ein bisschen Erfahrung macht. So aber nicht. Das wär's Also, gewesen. jetzt Mit kommt Nitsch noch und Gags. Also wenn du jetzt Jetzt Glück hast, kommt er. gewinnst du das Spiel. Wenn du jetzt Glück hast, Yes! Kiki! Warte jetzt mal, Block ist scheiße, der ist auch scheiße, ich muss mal rerollen. Komm jetzt! Ja, okay, gut, dann haben wir. Also, ich denke, unterm Strich ausgeglichen gewesen. Beide gut gespielt. Ja, jetzt, ja, ist okay. Ja. Also ich würde sagen, beide gut gespielt. Nice, eins! Was? Ein Was Eis. heisst, ich habe zwei. Black Orc und Thesaurus. Okay, ist okay. 5, 8, 9, 10, 11, 7, 9, 11, 14 hast du. Ah, du bist mit 2 verletzt, du bist mit 3 verletzt sogar. Ja? Was habe ich denn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, du hast meine gekillt, ja, logisch. Normale Würfel hast du zwar sehr überdurchschnittlich gewürfelt, musst du mal schauen. Ja, aber vergiss es, du kannst die Statistik kannst rauchen, wirklich, vergiss die.